Jetzt sin mer bloß ins Auge rein, ja geil. Das erste Mal 2024, bloß weil ich mei Brill widder umhat hab. Geht schon wieder los. So wie's letztes Jahr aufgehört hat, fangt's dieses Jahr wieder an. Ah, Holz is a geiler Gschmack. Gehn mer a bissel ins Holz. Ah, schön. Ich kann ja net mehr, weil sonst speib ich. Ich bin da so um den Hals eingezwängt. Ich will mein Sommergewand wieder haben. Ja. Grad vorhin hab ich unsere Pullis wieder angeschaut. Ja. Denk mir so, Ja, Mann, Alter, richtig geil. Da dei Brill aber. Warum? Ich kann doch gar net zuschauen. Warum? Was is denn da? Weil das ungesund ausschaut. Ja, Alter, bleib bloß drin. Warum schaut das ungesund aus? Ja, du so. Ja, weil ich seh. Ja, dann da die scheiß Brill, ja, aber. Das verschmiert, das ganze Rennen hat mei Brill verschmiert. Alter, vor mein Sprachfehler. Dein Schlieferbrill. Vor mein Sprachfehler gestern. Großsteffel. Alter, mein Hobel is. 4,1 Liter Durchschnittsverbrauch, gell? Also ich hab meine heut gewaschen. Ja, ich net. Ja, ich schon. Ey, warum fahrt denn der? Wer is denn das? Keine Ahnung, warum fahrt denn der? Is er rot? Hä? Is der grad hardcore über Rot gefahren? Es is. Keine Ahnung. Ja, warum? Ja, gut, aber die fahren auch noch nicht. Alter, der hat einfach eine pinke Aufschrift da, schau hin. Ja, das schaut ja geil aus. Geh einfach zu, grüner wird's nicht. Alter, das schaut ja geil aus. Ja, der fährt geradeaus. Ah, scheiße, der fährt geradeaus. Is das? Nein, das is ein Typ. Schaut die schwul aus. Dein Handy weg da vorne und fahr zu. Ich hab's ganz genau gesehen, wer das iPhone in den Händen gehabt hat, hä? Jetzt bin ich gleich, wer heißt der Typ, der Anzeigenhauptmeister oder wer heißt denn der Typ? Ja, Alter, da gibt's ja noch in der Rewe die Woche, glaub ich, e Party für ihn. Oh Gott. Anzeigenhauptmeister-Party. Denk mir so, Alter, bleib halt! Das könnt ich grad auch machen, weil ich hab gesehen, weil's am Handy war, hä? Der Anzeigenhauptmeister KTM 96 is unterwegs. Diesel. Der Diesel. Anzeigenhauptmeister KTM Diesel 96. Sind wir jetzt schon auf unterwegs sein, hä? 50 sind noch. Ich fahr 49. Das ist nicht, ich fahr Ah, es ist schon wieder rot. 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 Schauen wir uns die ganze Situation einmal an. Heut kann ich in die Kurven reinlegen, weil heut ist die Straße trocken. Kann er mit der wieder? Und vor allem das Dumme einfach, ich so, oh, warum is denn da heut so viel los in Cham? Dann haben wir das Video angeschaut, da stehen fünf Menschen am Marktplatz um. Kein einziges Auto und fünf Menschen. Alter, ich hör dir so auch nicht. Warum? Du hast eigentlich grad keinen Sinn mehr gebraucht, weil ich dir so auch gehört hab. Ah, stimmt ja gar nicht. So viel hätt ich schon reingehauen. Ja, nee. Der war grad am Kuppeln, hast du's gesehen? Grad vorhin auch nicht, weil ich in Ketzin schnell eine Runde gedreht hab. Ja, ich fahr halt einfach raus. Is einer, ein Motorradfahrer, von der Hauptbahnkreuzung runtergekommen, ne? Weil ich bin so über Darau gefahren. Ja. Und ja, der fährt halt so runter und biegt halt auch rechts ins Wagenhäusl da rein, wo ich halt auch abbiegen wollt, ne? Ja. Nachher, ja, ich steh dort und wink halt vorher so, ne? Ja. Und der, glaub ich, war ein wenig überfordert und hat halt einfach schon mit den Händen so ganz gelangweilt so gegrüßt. So, um Gottes Willen, ich bin überfordert. Ja, aber das kennst du. Ab und zu bist du einfach so konzentriert unter dem Motorradfahren oder so, oder musst kuppeln oder was weiß ich und dann. Ja, vor allem, der ist halt auch grad unterm Abbiegen gewesen. Alter, das ist das Stressigste als Motorradfahrer. Du biegst ab, musst schauen, Blinker, Schulterblick, kuppeln, schauen, dass kein Auto kommt, dann musst grüßen, dann musst abbiegen, aufschalten, Blinker aus, oder? Ja. Das heißt nicht so einfach als Motorradfahrer. Das ist noch anstrengender bei Autofahren. Ja, übel. Weil du nicht schon deine Automatik hast, dass du schon Gas geben musst. Warum gehen sie da so zu heut? Ich weiß nicht, weil's schönes Wetter ist. Die Sonne scheint da oben rechts hinter die Wolken. Oben. Ah, da können wir mal leider nicht raus. Fahren wir einfach raus? Nein, fahren wir nicht. Der biegt ab, komm, jetzt fahren wir. Hey, seit wann ist da so eine digitale Anzeige? Ich flippe aus, Cham wird digital. Hey, da ist so eine Anzeige, wann der nächste Bus kommt. Ah, komm, nachher jetzt. Ja, eigentlich sollst du da nicht reinfahren und, weißt, und Kreuzung verstopfen, das darf man eigentlich überhaupt nicht. Ja, da bleiben wir stehen. Ja, ich hab da zwar nicht umgewunken, aber fahr. Weil wir kommen jetzt sowieso nicht nachher. Ja, kommen wir eh nicht weiter. Ja, eben. Ja, also, was hat er denn? Arschgeige. Fahren wir ein bissel zurück, fahren wir ein bissel zurück, fahren wir ein bissel zurück, fahren wir ein bissel zurück. Lass ma den außer. Aber sind wir dann net heut. Vor allem haben wir den immer angeguckt, ne? Ja, er freut sich schon hier. Juhu! Hallo! Jetzt mal was ins Auge rein, ja geil. Das erste Mal 2024, bloß weil ich meine Brille wieder umgehabt hab. Ah. Ja, hast du einen gescheiten Helm gekauft? Hätt ich bloß mein Visier aber da. Ja, oder so. Geht schon wieder los. So, weil's letztes Jahr aufgehört hat, fängt es so wieder an. Ah, ja, was in meinen Augen? Ah, meine Augen! Mein Arsch! Mein Handgelenk! Meine Augen! Hey, mi, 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 mein Arsch tut weh. Mi, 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 fahr nicht schnell bei 105. Mi, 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 fahr nicht mehr nach 80. Alter, die sind um Welten besser. Mit denen hab ich ein Gefühl, die sind ja so. Ist jetzt meine GoPro eingeschaltet oder nicht? So, no risk, no fun, sagst. Geschissen drauf, Batterieler. Ab und zu ist mir schon passiert, dass ich gemeint hab, ich hab GoPro ausgeschaltet, dabei ist noch weitergelaufen. Ja, kann man machen, sagst du. Ja, und grad haben wir gedacht, GoPro läuft und dabei war's ausgeschaltet. Die Handschuhe sind scheiße. Aber das Coole ist, er hat einfach genau diese Maschine als A-Maschine. Echt? Komplett? Ja. Ja. Also ich weiß nicht, ob er es in Weiß hat, aber ich glaube eher, dass er es in Schwarz hat. Ja, das mag was heißen, wenn ein Fahrschullehrer dein Bike als Fahrschuh. Nein, nicht meine. Das Modell. Ja, moin ja, die Honda. Ein Honda Hornet hat er als Fahrschulmotorrad. Ja. Ja, das moin ich ja. Dann fangen wir von vorne an. Das mag was heißen, wenn dein Fahrschullehrer die Maschine, was du auch hast, die Honda Hornet 750, ja, als Fahrschulmotorrad hat. Das mag was heißen, dass das was Gescheites ist. Ja. Ja, nicht meine, ja, das ist mir schon klar, dass es nicht deine ist. Ey, du hast ja gleich deine Maschine. Ja, der Honda Hornet hat der Fahrschullehrer als Fahrschulbike. Stimmt's oder hab ich recht? Ja. Wie bitte? Aber wenn du sagst, deine Maschine, dann geh ich davon aus, dass du meine meinst. Ja, aber wenn du sagst, so eine Maschine, wie du hast, dann geh ich davon aus, Honda Hornet. Und nicht deine Maschine. Ja. Ah, das ist ja, wenn du gegen eine Wand schwatzen darfst, sagst. Ja. Da darf ein Scheibenbrot nicht mehr dagegen schmatzen wie ich. Die darf irgendwann einfach schon umfallen. Ja, weil das Toastbrot, ne? Das Toastbrot. Wenn der Humor kaputt ist. Das ist aber lustig. Wenn ich einfach 5 Minuten so durchschaue und einfach mal bumm. Voll so, ja, voll lustig. Ich find das schon lustig. Ja, das ist ja auch lustig. Also wer das nicht lustig findet, der ist komisch im Kopf. Ja.